Applaus Also wunderschönen guten Abend Wir werden heute ein Lied singen in zwei Sprachen also das sind Litauisch und Englisch und damit wir alle wissen, worum es geht und so ich werde ein bisschen was jetzt erklären fast alle können Englisch wahrscheinlich aber wenn wir auf Litauisch singen werden, dann gibt es kleine Unterschriften da sind ja nicht viel, kann man das sehen von hinten oder so? Ja, dann kannst du lesen und später alles erklären, ok? Ja, und ein Teil des Liedes ist ein Zungerbrecher auf Litauisch das klingt gerivire gerigire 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 So, auf Deutsch würde das heißen gute Männer in den guten Wäldern haben ein gutes Bier getrunken Applaus Also ja, mal sehen was, was wir vorbereiten haben, ne? The crowds are meant for celebrations Come on and have good recreations The Beatles, like Chicago Queen Yes, Bonier and Abba Labai mes mėgstam parlygort Tell me that I'm your biggest Skylar And I should super give your love back The Lord is gone, dass ich brusklauke Bonier and Abba Labai mes jurnal amas mus kolkas Gera, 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 g Are you having good time? No? What a pity! Damn it! Put your smile on your face, you're losing creatures! Or shall I come and do it for you? Keep smiling! Fine! Very good! Fantastic! Superb! Wow, gay! Dainuojam angliškai kaip mokam Europai sukeliam daug juoko O gal geriau pasaulį stebintu o kantlė milikimas Ir mums ištarti beglaidų Musik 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 Musik